Bastelicke ist eine Gemeinde auf der Mittelmeerinsel Kosika in Frankreich. Sie gehört zum Departement Coste du Sud, zum Arrondissement Ajaccio und zum Kanton Bastelicke, dessen Hauptort sie ist. Geografie-Infrastruktur Der Dorfkern liegt auf 808 Metern über dem Meeresspiegel. Nordöstlich von Bastelicke auf dem Plateau d'ECT gibt es relativ kleine Skigebiete mit einigen Schleppliften. Die angrenzenden Gemeinden sind Ucjani, Tavira und Bocaniano im Nordwesten, Gisnai im Nordosten, Pellenecke, Chiamanace und Tassau im Osten. Gitre-Lebens, Fraseto und Quaskara im Südosten, Eselon-Empasa im Süden. Kauro und Eki-Kazorela im Südwesten sowie Tolla und Peri im Westen. Persönlichkeiten Sempiro-Korso Adliger und Freiheitskämpfer Sehenswürdigkeiten Genoeserbrücke, Ponte Zipitoli, ein Monument historik. Statue des Sempiro-Korso Genoeser-Turm, Tour de Capititu, Monument historik. Punkt, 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 Bevölkerungsentwicklung Schwerenbogren 1,2,4,4,5,5,5,5,5,5,5,5,5,5,5,6,6,5,6,5,6,6,7,6,6,6,6,6,6,6,7,7,6,6,6,7,7,6,6,7,7,7,7,7,8,7,7,7,7,7,7,6,7,7,7,7,7,7,7,7,7,8,7,7,7,7,7,7,8,7,Bm.